Halli, hallo, liebe Leute, willkommen zum Let's Play Fable Anniversary Edition. Wuhu! Bum, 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 bum. Das letzte Mal haben wir nicht gerade so viel gemacht. Wir haben ein paar kleine, sagen wir, für mich Nebenmissionen gemacht. Ich wollte wieder ins Puff schnell gehen, etwas austesten. Ist nicht so gegangen, wie ich es wollte. Wir sind hier in die Gilde gekommen, zurück. Haben wir aufgemaxt mit der Stärke. Die Stärke Fähigkeitsbaum habe ich es aufgelevelt auf Maximum und jetzt gehen wir auf Knothole Glade und gehen dort unseren wunderschönen und beliebten Schwert im Stein rausziehen. Und nebenbei machen wir noch eine Mission für den Bürgermeister. Der Bürgermeister, würde ich mal sagen. Ist das Bürgermeister? Ja, mal der Bürgermeister von der Stadt. Und die wird dann noch schnell etwas versuchen. Ich habe die Tür ja eben mit dem Bogen aufbekommen. Mal schauen. Das soll ste Ich verstehe es einfach nicht. Ich bin echt zu blöd oder irgendetwas so. Das soll. Vielleicht müssen wir bei dieser Mission, also bei dieser Tür auch aufgemaxt sein. Könnt ihr nicht mehr Irgendwie habe ich es einmal auch wirklich geschafft, wirklich da oben zu zielen. Aber ob's wirklich das ist, das weiß ich nicht. Könnt ihr nicht. Also das war einfach nur ein Bug gewesen. Oder so ein Glitch, wo der Monitor irgendwie macht, dass es sagt, oh, okay, ja, kannst du das. Das soll sterben. Es gibt einen Glitch. Der ist ein Glitch gewesen. Ich muss mal ins Auge hineinschweissen. Könnt ihr nicht. Okay, es geht nicht. Das wirst du auch rausfinden. Keine Angst. Ich werde alles. Ah, warte schon. Nein, mal. Ich muss. Sonst muss ich so einen doppelten und dreifachen Weg machen. Das wird uns alle stören. Das weiss ich. Ich kenne ja euch. Und mich. Ich kenne mich. Seht euch nur den Himmel an. Ja. Was ist, was ist? Ist doch wunderschön, der Himmel, oder? Hey, hey, komm her. Ah, wir können ja dort die Wohnung. Ah, ja, Mama. Nein, vermieten, ja. Verschönern, verschönern und verschönern. Das ist mein Haus. Also so gesehen. Nein. Wollte ich nicht, merci. Oh, endlich! Ein Held! Mein jüngster Sohn. Er wurde von Räubern entführt. Ich hatte ihm verboten, im Wald zu spielen. Wenn ich kein Lösegeld zahle, schicken sie mir seinen Kopf. Oh, warum passiert sowas immer mir? Warum? Diese dreckigen Wilden halten ihn in einer Höhle in Witchwood gefangen. Ihr müsst ihn retten. Hier ist das Lösegeld. Wenn ihr sie töten könnt, ist es euer. Meinem Sohn darf nichts geschehen. Ich muss mich hinlegen. Das ist alles viel zu viel für mich. Hey, ihr da. Ihr wollt also meinen kleinen Bruder befreien. Hervorragend. Toll. Wisst ihr, mein Vater ist alt und dumm. Könnt ihr glauben, dass er das Gör zum nächsten Häuptling machen will? Das dürfen wir nicht zulassen. Es wäre das Ende dieser Stadt. Wollt ihr richtig Gold verdienen? Dann bringt mir den Jungen. Ich werde auf dem einsamen Weg auf der anderen Seite der Dämonentür warten. Befreit der Häuptlingssohn aus der Witchwood-Höhle. Kein Problem. Eines der einfachsten Missionen. Und ich wollte schon mal dreimal raten, was passiert. Und was ich für einen Entscheid wird treffen für den Sohn. Was werde ich tun? Ist es erlaubt? Ist es nicht erlaubt? Das ist hier die Frage. Mal schauen. Wieso höre ich auf? Hm? Warte, nee, was ist los? Meine Nachbarn. Machen mal wieder Geräusche. Und stampfen um. Nicht so schlimm. Solange der sie nicht hört, dann ist das alles perfekt. Ja. Ich sehe Werwolf. Oder besser gesagt, Balverine. Wo ich mit zwei Schlägen töten kann. Ich liebe das, ich liebe es. Also was ist, wie kann ich es eigentlich sagen? Was es an sich hat, so oh, der herbeigerufene Monster. Er hilft, wenn der herbeigerufene einen umbringt, bekommt er, könnte man sagen, seine Seele. Also das ist meine Vorstellung, er bekommt echt seine Seele und seine Gestalt. Der sieht dann nachher so aus, wie der, ja, der Gegner, den wir vorher umgebracht haben. Das ist meine Vorstellung von dem Zauber. Anders. Upsala. Nicht so schlimm. Dann kann man ja folgen und den umbringen. Vielleicht. Mal schauen. Komm, bring ihn um, bring ihn um. Nein, bin jetzt nicht. Er ist noch zu schwach. Er ist noch zu schwach. Zu schwach. Nützt mir nicht. Oh, Schwert. Komm, nimm einen. Warte. Ich lasse ihn noch machen, ich lasse ihn noch machen. Er hat ihn umgebracht. Perfekt. Und jetzt, normalerweise sollte... Ah nein, habe mich getäuscht. Nein, mache ich nicht. Kannst du bitte auf die Seite? Und ich mache es. Ich mache es. Wie könnte ich es machen? So will ich es machen. Kannst du bitte auf die Seite? Auf die Seite, merci. So, jetzt versuchen wir es nochmal. Und jetzt sollten wir es schaffen. Ihr schafft es. Wow, ihr seid stark wie ein Riese, wenn das der Häuptling erfährt. So, das war schon alles gewesen. Das war alles gewesen. Nicht etwas Spektakuläres, aber immerhin das Schwert. Gehen wir mal die Beschreibung lesen. So, los geht's. Der Schwert der Ewigkeit. Der Verkünder. Dieses Langschwert wurde von einem Zwilling Elda und Esa geschmiedet. Nachdem sie fertiggestellt hatte, benutzten es die Zwillinge, um sich gegenseitig die Hände abzutrennen, damit der Welt niemals wieder eine solche Waffe gegeben würde. Schadenmässig ist nicht grad so wow. Hat auch Verstärkung, Strafverstärkung und Durchdringungsverstärkung. Das sind nicht schlechte Verstärkungen. Aber Verstärkungen und schadenmässig vom Schwert von der Ewigkeit kann es mir nicht vergleichen. Ja, ausser das Grossschwert. Der macht noch 115 Schaden mehr, aber das ist schon ein Zweihandschwert. Etwas anderes würde ich auch nicht erwarten von einem Zweihandschwert, das mehr Schaden macht, oder? Aber ich wollte gerne das Schwert der Ewigkeit. Da bekomme ich mehr als das Leben noch zurück, ein bisschen und alles. Hoppla, jetzt bin ich falsch drüber. Jetzt gehen wir wieder da. Lakaien, gut. Und das haben wir auch geschafft. Ganz einfach, oder? Und das erste Mal, als ich das Schwert rausgeholt habe, ist es wirklich alles zufällig gewesen. Ich habe am Kollegen gesagt, du Kollege, genau, so habe ich, du Kollege, nein, du, los, man muss das und das machen. Und ich dann nur die Stärke, wirklich nur die Fähigkeit Stärke, also im Sinne nur Kraft. Also dass ich mehr Schaden kann machen kann, habe ich nur aufgelevelt gehabt. Und nicht etwas anderes. Also das Leben und die Zähigkeit war nicht auf Maximum gewesen. Die Dinge ist einfach nichts gewesen, hat mir nichts genützt. Und das habe ich eben nicht gewusst. Ja, du stirbst. Du bist einfach noch im Weg. Da, stirb! Und nachher hat der Kollege das eben getestet und getestet, hat gesagt, ja, aber es funktioniert nicht. Es funktioniert einfach nicht. Ich gesagt, ja, mach's doch nur. Versuch's. Es hat ja gehen. Ihr Helden müsst immer und überall die Nase reinstecken, oder? Solange ihr das Gold habt, ist es dem Boss egal. Geht rein. Kommt nicht auf dumme Gedanken. Wir werden hier warten. Jetzt habe ich hier zwei Entscheidungen, alle umzubringen oder nicht. War doch klar, dass der Bürgermeister einen blöden Helden anheuert. Ihr solltet das Gold lieber bei euch haben. Eine eurer blöden Heldentaten und der Junge ist Geschichte. Ich mag keine Spiele, Held. Bekommen wir kein Gold, macht der Junge Bekanntschaft mit dem Schwert. So. Das ist meine Antwort für das Ganze. Das ist meine Antwort. Wow, ein echter Held hat mich gerettet. Ich kann mein Glück kaum fassen. Räuber und ein Held an einem Tag. Wir sollten besser verschwinden. Der Mann, den ihr getötet habt, beginnt zu stinken. Wir sehen bestimmt noch mehr Räuber. Die sind sicher sauer, weil ihr Boss tot ist. Du bist ganz ein komischer. Weißt du das? Folgst du mir? Ah, gut. Du bist ganz, ganz ein komischer Junge. Oh, das Licht tut meinen Augen weh. Oh. Das ist doch nichts, oder? Oh. Ein Kampf. Der mega episch ist. Von zwei Mutanten und ein Ries und was gibt's noch? Oh, dieser Ort sieht aufregend aus. Hui, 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 stirb. So, das wär's. Das Schwert ist auch mega krass. Jetzt bräuchte ich nur noch einen Bogen, der die gleiche Fähigkeiten hat wie das Schwert. Also, dass ich mehr Erfahrung bekomme. Und dass ich das Leben, upsala, das Leben regeneriere. Ach, ich hatte gehofft, diese geheimnisvollen Steine zu sehen. Nein, gehen wir nicht. Jetzt kommst du echt mit. Die Steine sind nicht. Ich wusste nicht, dass mich diese Räuber so weit wegbrachten. Nee. Du hast ja irgendwie nicht gewusst, dass du blöd bist. So. Schade, mache ich ja genug. Die Banditen sind doof. Habt ihr das gemerkt? Sie sind auf die andere Seite runtergegangen. Ah, Battle Ruin. Bestimmt viele Dinge finden, die uns töten wollen. Ja, Ede, bitte, darf ich? Du hast verdammt blöd in ihrer Fantasie. Oder Heldenvorstellung, besser gesagt. Was? Was ist das gewesen? Hallo? Hallo? Die machen mich fertig. Die machen mich fertig. Cool. Also cool, ja. Du weißt, was ich meine. Oh, quick. Küken. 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 Ja, Küken gegessen. Schick noch, ja. Ah, wenn sie sich immer verteidigen, das ist so mühsam, ernsthaft. Tja, stirb. Ich sag, stirb. So. Aber das ist normal. Für Räuber. Das ist normal. Oder besser gesagt für Diebe. Die können nur weglaufen und alles. Aber für heute ist mal wieder Schluss. Falls es euch gefallen hat, lasst bitte einen Kommentar. Lasst bitte eine Bewertung, nicht einen Kommentar, sorry. Lasst eine Bewertung und einen Daumen gegen oben. Das wäre wunderschön. Würde mich sehr freuen. Und schaltet das nächste Mal wieder ein, wenn das heisst: „Oh Held, helfe uns.“ Nein, stimmt nicht. Wir helfen niemandem. Bis zum nächsten Mal. Tüdelü.